Hallo liebe Naturfreunde, heute stellen wir ein Pesto her aus Löwenzahnblüten. Dieses Pesto hat einen sehr milden Geschmack und enthält keine Bitterstoffe. Wir benötigen ca. 300 Gramm große Löwenzahnblüten, von denen wir die Blütenkelche entfernen. Wenn ihr mehr zum Thema Selbstversorgung und Kräutersammeln aus der Natur und deren Verarbeitung erfahren wollt, abonniert gerne unseren Kanal. Die Löwenzahnblüten spülen wir vor der Verarbeitung kurz mit kaltem Wasser ab. Dann zerkleinern wir ein ca. 3 cm großes Stück frischen Ingwer. Außerdem kommt noch eine kleine Handvoll Gänseblümchenblüten hinzu. Wir verwenden für unsere Pesto-Ideen ausschließlich Walnüsse, weil wir sehr viele davon im Garten haben. Dann füllen wir die Blüten und den Ingwer in den Standmixer. Die Blütenkelche der Gänseblümchen entfernen wir nicht. Bei dieser Ingwermenge ist die Schärfe im Pesto kaum spürbar, sondern bringt nur einen leicht fruchtigen Geschmack. Dazu ca. einen Teelöffel Salz. Und für den Anfang ca. 100 ml Olivenöl. Zum Schluss noch ca. 100 Gramm Walnüsse. Beim Zerkleinern habe ich noch Olivenöl hinzugefügt, bis wir einen nicht zu flüssigen Brei erhalten, der sich noch gut in Gläser einfüllen lässt. Das Pesto ist kräftig senfgelb, schmeckt nussig und ist sehr mild. Wie immer beim Pesto, wenn es länger haltbar sein soll, bedecken wir das Ganze mit einer Schicht Olivenöl. Ich wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen und bedanke mich fürs Zuschauen.